Nee, nee, so leicht lassen wir uns nicht verarschen, Müller, ne? Nee, nee, nee. Komm, Müller, Müller, sitz! Sitz, Müller, sitz, sitz. Nein, nein, sitz, sitz. Fein, und los! Justus bin ich. Ich hasse diese verlogene Welt. Müller, wir hassen diese verlogene Welt. Diese Welt, die einen nicht so sein lässt, wie man ist. Ja, Müller, in dieser Welt ist kein Platz für Toleranz. Jemand, der so tolerant ist wie ich, Müller, jemand, der so tolerant ist wie wer, der wird ausgemerzt. Ja, komm, Müller, fein, ja, fein. Nee, nee, so leicht lassen wir uns nicht verarschen, Müller, ne? Nee, nee, nee. Komm, Müller, Müller, sitz. Sitz, Müller, sitz, sitz. Nein, nein, sitz, sitz. Fein, und los. Ja, ja, ne? Nee, ich brauche eure Konsumgüter nicht. Nee, nee, nee. Eure Sonderangebote. Ja, nee. Eure Grabbeltische, die brauche ich nicht. Ja, ne? Ja, ja. Und ihr lasst euch euren Champagner schön schmecken, ne? Ja, fein, schön, ja. Ah, toll, ne, Müller, so schmeckt ihr ihnen. Super, ja, ne, hier. Und ich soll verschimmeln, soll ich, ne? In meinem Schrebergarten, ne, Müller, das wollen sie doch. Hier, auf den 20 Quadratmetern Freiheit, die man uns zugesteht. Ne, nee, nee, ich sag euch, so leicht werdet ihr mich nicht los, ne? Wir kacken euch den Marmorboden voll, bis es kracht. Müller, Platz. Platz, Müller, Müller, Platz. Platz, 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 Müller. Justus bin ich. Ich wollte Videokünstler werden. Damals. In irgendeinem kalten Atelier rauchen und Kaffee trinken. Über die Schlechtigkeit der Welt klagen, dazu eben irgendwas filmen und bewundert werden. Von den naiv-schwermütigen Mädels und die Flachlegen. Nun, ich will es immer noch, aber der Job im Kaffee ist auch okay. Kaffee trinken kann man da auch und rauchen. Und über das Film reden. Denn das reicht schon bei den kleinen Mädels mit den großen Augen und den K-Hart-Mützen. Und überhaupt, die Welt hat den Sinn für all das schöne Schwerledrige verloren. Nur ich, ich nicht. So denke ich zufrieden, werde ich in herablassener Langeweile eine Tanne in den Milchschaum zaubere und den To-Go-Becher über die Theke schiebe. Two fifty, please. Ich bin Schwabe. Die Kunden auch.